Du guter Mädels, geh nur hin und lege dich in deine Walden nieder, doch tröste dich in deinem Sinn. Du hast doch mehr der gleichen Brüder, du unverstand, und du verdammt, wie jetzt der Weisheit nach Orsai, am Urteil in den Tag hinein, und diese Tür gehören auch in seinen Zuhn. Erbreche die Usumileier wieder, es ist nichts Lieblichers als deine Lieder. Amen.